Untertitelung des ZDF, 2020 Oh, unser neues Leben, das klingt schon mal gut Natürlich Ich habe übrigens meinem Vater von einer Trauerfeier erzählt Und er war nicht begeistert Damit habe ich auch gerechnet Sein Schmerz und seine Enttäuschung über Barbaras Untaten sitzen noch sehr tief Für mich ist das auch nicht leicht Aber ich muss nach vorne schauen und dir irgendwann vergeben können Du bist wirklich ein ganz besonderer Mensch Ich will einfach mit dem, was passiert ist, meinen Frieden schließen Und mit dir was Neues anfangen Ja, jetzt komm, jetzt schreib mich doch nicht so auf die Folter Okay, okay, okay Gleich geht es los Du bleibst jetzt hier stehen Und rühst dich nicht vom Fleck, in Ordnung? Robert, du machst mich verrückt Noch einen Augenblick Du, pass auf Du zählst jetzt einfach bis zehn Dann bin ich gleich da Ja? Was? Was? What's up? Robert, das ist wunderschön Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll Das ist eine großartige Überraschung Das Beste kommt noch Was denn noch? Der wichtigste Teil des Abends sozusagen Miriam? Willst du meine Frau werden? Ich will einfach mit dem, was passiert ist, meinen Frieden schließen Und mit dir was Neues anfangen Ja, jetzt komm, jetzt schreib mich doch nicht so auf die Folter Okay, okay, okay Gleich geht es los Du bleibst jetzt hier stehen Und rühst dich nicht vom Fleck, in Ordnung? Robert, du machst mich verrückt Noch einen Augenblick Du, pass auf Du zählst jetzt einfach bis zehn Dann bin ich gleich da Was? What's up? Will Licht aufgehen? Was? Was heißt das? Keine Ahnung Gib dir Mühe, dann findest du es raus Oh, unser neues Leben, das klingt schon mal gut Natürlich Ich habe übrigens meinem Vater von einer Trauerfeier erzählt Und er war nicht begeistert Damit habe ich auch gerechnet Sein Schmerz und seine Enttäuschung über Barbaras Un... Wo ist denn hier eine Überraschung? Gleich geht es los Gedulde dich noch ein bisschen Ach Robert, komm jetzt Einen kleinen Hinweis Nur ein bisschen zu klein Okay, ein Wenn du dich ganz fest konzentrierst Wird dir zu Beginn unseres neuen Lebens Es hilft, es heilt die gött его heilt die göttliche Auf institutions Es Math